Schöns Pärli. Kannst du ein bisschen lauter singen? Desire, believe. Wieso hast du müssen sagen, Leute? Das ist ja wohl- Also ist gut, kannst du wieder leiser singen. Ganz kleinste Szene da in Zürich. Oh mein Gott, Alter. Ja, komm jetzt Faxen auf die Seite, Jürgen. Gehen wir irgendwie da hinten. Also wir machen da nichts cash. Ich nur, ja. Es ist mir zu offen da irgendwie. Sonst komm, hocken wir da auf die Bank. Komm, hock mal, hock doch gerade neben ihm. Ja. Ich nehme an, du weißt, wer wir sind. Und ich weiß auch, dass du auf der anderen Seite vom Gesetz stehst, sozusagen. Das ist ja so. Aber ich denke, also es geht ja vermutlich um mich und Tanja, oder? Dass sie das strikt aus ihrem Wortschatz behalten und ich mich aus meinem, wie sagt man so schön, Work-Life-Balance habe. Ich weiß nicht, was bist du für ein Rang bei der Polizei? Der oberste Kommandant. Damn! Oberste Kommandant. Der Herr oberste Kommandant ist mit einer zusammen, die kriminell ist. Kann man Ist so das dann sagen, nicht ein bisschen komisch für deinen Ruf? Ja. Möglich? Ja, aber dann wirst du sicher versuchen, das zu ändern. Nein, nicht wirklich. Nichtsdestotrotz, schau, sagen wir mal so, sie ist unsere Sis, das weisst du ja, oder? Und sie gehört zur Familie, Ja, das ist schon ein also paar Mal müssen wir gehört, auf ihren Arsch schauen. Also bist du auch mit ihr zusammen, dann gehörst du auch, blöd gesagt, indirekt zur Familie, weil geht's ihr scheiße, dann geht's dir auch scheiße, verstehst du, was ich meine? Also müssen wir schauen, dass es dir irgendwie gut geht, aber du musst schon schauen, dass es uns gut geht, wenn du verstehst, was ich meine. Ja, es geht eben um viel mehr. Es geht auch, für mich geht es auch um den Ruf nach außen. Also, jetzt habe ich da bei mir jemanden, der mit einem Polizist zusammen ist. Wie tönt das jetzt für meine Geschäftsbeziehungen? Ich glaube, das kommt nicht ziemlich gut an. Das habe ich dir auch schon gesagt, Anni. Und dann haben wir natürlich noch unser anderes Business. Das heisst, wenn du da probierst, irgendwie dich einzumischen, haben wir ein fettes Problem. Weil deine nette Freundin wird nämlich tanzen im Stripclub. Und das wird sie. Das haben wir schon beredet, das ist in Ordnung. Ja. Ich hoffe, das bleibt so. Ich werde da meine Meinung dazu nicht ändern. Ja, des Weiteren, deine Nase, die bleibt aus unserer familiären Angelegenheit, bleibt ja draussen. Des Weiteren müsst ihr euch eben bewusst sein, dass jedes Mal, wenn ich irgendwie das Gefühl habe, dass die Polizei komische Informationen bekommt, sind ihr die ersten Verdächtigen. Also mit dem müsst ihr halt jetzt einfach rechnen. Yes. Und wir sind eine Familie und wir lügen uns gegenseitig nicht an. Das heisst, wenn wir mal irgendeine Frage haben, müssen wir auch wahrheitstreu Antwort geben. Weißt du, was ich meine, Humbo? Und Familie hat Vorrang. Das ist ja so. Ich mache einfach meinen Job polizeilich und privatlich habe ich das nicht, mehr nicht. Genau, aber wir drücken auch ein Auge zu, also musst du ab und zu ein Auge zudrücken, weißt du nicht? Ja, was heisst auch zudrücken? Ja, ich weiß nicht. Ja, was? Ja, schau, ich tu das mal zum Beispiel so erklären. Zum Beispiel, sag mal, ich habe eine Handvoll Geiseln von der Polizei und du bist jetzt auch drunter. Und sage ich, würde ich vielleicht dich jetzt ein bisschen lieber anfassen, der Anni zu lieb. Oder der halt je nachdem keine Kugel verpassen. Das heisst, wenn jetzt zum Beispiel einer von meinen Jungs irgendwie, ich weiß doch auch nicht, ein bisschen Strafminderung kannst rausholen, dann steigt natürlich mein Vertrauen in dich. Verstehe ich, verstehe ich. Schau, wir machen auch nichts, solange wir nicht zu fest provoziert werden. Also jetzt zum Beispiel sagen wir B2K, ich weiß nicht, ob es mitbekommt. Also dort kannst du jetzt durchaus erwarten, dass die nächsten Soaps noch werden. Ja gut, das ist mir gleich, das Und wenn geht mir ihr, nicht an. Ich denke jetzt nicht, ich denke, ihr seid eine korrekte Familie, ich kann wirklich nicht viel mit euch zu tun, ich kann euch nicht einschätzen. Aber wenn ich denke oder euch so halten, wie ihr seid, so wenn ich denke, dann werdet ihr nicht so Probleme machen wie bei 2K. Und solange wir keinen irgendeinen Vorwand haben gegen euch, dann können wir eh nichts machen. Dann ist es eigentlich eh rechtlich gesehen ein No-Go für uns. Ja gut, Jürgen, ich lasse das mal so stehen. Ich hoffe, du verstehst, dass ich dir jetzt auch hätte können eine Kugel verpassen. Das wäre für mich überhaupt kein Problem gewesen. Ich lasse jetzt mal sein. Aber ich habe da einen kurzen Geduldfaden in diesem Bereich. Also schaut, dass das jetzt so läuft, wie ich das will. Yes. Und immer schön Gummi Ciao. brauchen, nicht so wie Paco auf 16 Kinder hat. Ich wünsche